Der Haubentaucher brütet auf Seen und langsam strömenden Flüssen, wo ein Röhrichtgürtel genügend Deckung für das Nest bietet. Er frisst kleine Fische, Insekten, Krebschen, Kaulquappen, Frösche und Spinnen. Der Haubentaucher beginnt schon im Winter Paare zu bilden. Diese verheiraten sich nur einmal für ihr ganzes Leben. Die Werbung um einen Partner nennt man Balz. Männchen und Weibchen verbinden sich zunächst im offenen Wasser und führen eine Art Tanz auf. Dabei richten sich die Partner durch rasches Paddeln der Füße fast senkrecht auf. Sie breiten die Flügel aus und schwimmen auf den Partner zu.